Hallo und willkommen zu einem weiteren Part von Let's Play GTA San Andreas mit mir, dem Kevin, dem Tobi und natürlich den Marius. Und wir sind hier direkt auf der Monster Truck Map und irgendwie leckt der Server gerade. Jetzt geht's. Aber jetzt geht's ab hier. Okay, wir haben jetzt Viertel vor zehn und Leute, ich bin eigentlich hoher. Aber ich bin noch gar nicht auf dir, gell. Und Hammerzwerk ist runter. Ja, ich bin noch gar nicht schmüdet, Tobi, ne? Oh. Oh. Der Kevin ist ein ganz böser Bube, der geht abends nicht ins Bett. Nee. Degen uns mal gute Nacht, DJ-P. Ich muss nur sagen, ja. Aber hier, Tobi, wie Friends hast du? 30, konstant. Das ist gut. Und da. Nur hier, dort einer im pinken Monster Truck. Das ist irgendwie so ein Widerspruch um sich selbst. Tobi, schütt mich nicht dreckig in das Himmel stürzen. Der wahre Tobi, älter Sollte. Oh, Leute. Wisst ihr, wer mir auf den Sack geht? Soll ich ansprechen? Epic Crew 100. Auch. Fahrer Tobi, ne, ne, ne. Bushido geht nicht auf den Sack. Aller der die ganze Zeit möchte gerne Promo oder Scheiß, ne? Jeder normale Mensch würde den lürig auseinanderficken. Jetzt mal ohne Cut-Flex. Wir müssen Felix da runterwerfen. LOL. Tobi. Alter. Hast du das drauf gehabt, Tobi? Was? Ja. Oh, verdammt. Felix hat's geschafft. Fahrt zurück, Tobi, dann kann er nicht. Hast du das jetzt gesehen? Ich weiß nicht. Was meinst du? Ja, ich hab mich wieder aus dem Wasser raus geangelt. Okay. Schnell. Schieb ihn runter. Das ist ganz gut. Ja. Ja. Das ist ganz gut. Bis später. So, dann komm mal her, Kevin. Haha. Mein Schmuggi. Der wird die Terrible-Leaks. Wow. Das ist ein bisschen zufrieden. Dann bringt er sich schon selbst um. Nee. Jetzt gibt's Frontal. Nein. Okay. Weg. Lalalalalalalala. Hey. Tobi, jetzt hab ich dich gemobbt, ey. Ja, aber sowas war. Der Gabi ist doch echt nicht müde, gell? Wir haben schon fast Viertel vor zehn, ne? Ja, mehr als Viertel vor zehn. Wir sind richtig böse heute Abend. Ja, man. Der Ende der Zivilisation ist hier. Ich möchte, dass meine Mutter hier mit Monster-Trocks den Poohy von der Quadratform ging. Und das ging so. Der Battle. Marius! Wer? Wer? Nein! Ha! Haha. Ich bremse dich immer so gerne aus. Ich hasse diese Holzbretter. Nein, du Arsch! Jetzt du fest. Meine Mutter hat die Barsche im Arsch, jetzt klar. Boah, ich liebe diese. Boah, ich hasse diese Kack-Mack hier. Tobi, bist schon draußen? Ja. Oh! Mensch, Tobi, du bist aber richtig scheiße, gell? Ähm, Reflex ist ein böser, böser Camper. XLR oder sowas, gell? Reflex, keine Ahnung. Boah, ich vernascht den jetzt, gell? Guck mal her, Schnubi. Ja. Hammerzwerg. Und wer ist noch da? Drück mich da runter, mein Freund. Das ist Hammerzwerg AFK? Deine Mutters AFK. Boah, wie fad ist das denn nochmal? Wie habe ich dir nochmal erzählt? Ich weiß es nicht mehr. Der war richtig, der war richtig. Ich will dir die letzte Aufnahme an, da siehst du es doch. Aber der war richtig. Wir müssen auf die Altersbeschränkung gucken. Ja, Tobi. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Wir dürfen so kleine wie du da nicht mehr mitgucken, gell? Nein, leider nicht. Keine 16-Jährige. Der Tobi, ne? Zehn Minuten aufnehmen. Hast du die Uhr gestellt? Nö. Müssen am Ende einfach schneiden. Render. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Hat einer von euch nur gestellt? Nein. Ne. Du bist der Typ mit der Zeit. Ich so gerne. Na gut, dann mach ich das in Zukunft. Wir sind ja eh schon alles, was auch warst. Guck mal hier, was ich geschrieben hab. Was denn? Reflex, bitte ich dir jetzt einfach und tu uns ihn gefallen. Ah, er kommt. Ich bin schon einträgst du oder was? Jo! Einzige, ne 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 ne. Tobi, jetzt fühl ich mich nicht so cool, gell? Ja, das ist echt so. Super. Lola, lola, lola. Hast du gut gemacht, Marius. Alter, ich weiß. So bin ich halt. Sei mal richtig. Ich bin einfach gefahren. Wofu sind die Schafen. So, das geht's ab. Oh man, das war hinten. Alter, Tobi, unbedingt, aber du wirst hier diese Mike Johnson Karre bekommen. Lack, bist du im Auto. Also, ich bin hier noch. Oh, ich bin hier noch. Ich bin hier noch. Tschüss, guckte-me. Ich bin hier noch. Ich geh mir jetzt auf den Sack, Alter. Ich bin hier noch feierlich mit dir. Ach, scheiße, mein Ping ist zu hoch. Ach, Mann. Dein Penis ist zu hoch. Der Ping. Der war gar nichts. Du vulgäres Miststück, du. Hey, Kobi, huu, Tobi. Das kannst du nicht, Tobi, gell? Gott, Tobi, jetzt bist du der Kleine. Hehehe. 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 Das bist du. Der King, brauchst du ja deine Selbstschätzung, ne? Ja, aber du spielst ja gegen den besten Derby-Spieler, die es jemals gab, Tobi, ne? Ich bin eine Legende auf dem ich da war. Kannst du mal fragen. Ich bin da, ich bin jetzt gerade zurückgefahren. Ach so, wir sind die Einzigen hier. Ja. Genial. Oh, no, no, no. Kannst du mal eingeben, Tobias? Schau mal, was an Handbremse gehört. Nein. Deine Mutter bremst wirklich mit den Händen, weil es ist ja aus der Tür aus. Es gibt ne Bremse bei dem Spiel. Oh, ich hab ne Ghetto-Karte. Oh, hörst, Tobi. Tu mal nicht so'n Unwissen. Du hast doch sonst gemacht. Oh, der ist richtig witzig. Der Maus hat mal wieder voll die Legs ins Kleid. Oh Gott. Oh Gott. Hier hat jemand den schönen Namen Blub. Hier hat einer den schönen Namen wahrer Tobi, gell? Ich weiß nicht, was das für ein Spaß ist. Ich auch nicht. Vor allem Kevin. Ich kenn nur Kevins, sie sind alle assi. Ja, ich kenn nur Tobi, sie sind alle psycho. Okay. Muss mich den mal vornstellen. Emotional. Keine Ahnung. Und von hinten. Ja, so ist er schön, Muschkopf. Ja, schnell. Rette dich. Und in die Fresse. Es gibt kein Gas, das ist Vollgas. Oh. Lass ihn jetzt. Lass ihn jetzt. Da steckt einer in der Fahrbahn. Und jetzt ist er raus. Achtung, Marius, da kommt einer. Oh, scheiße. Egal. Nein. Ey, Toi, Abonnenten. Oh, se. Ich glaub, wir lassen fünf Abonnenten-Special machen. Fünf Abonnenten. Du bist so leise, Kevin. Deine Mutter ist so leise, weißt du? Und dann kommt die auf den Mund. Als Maul. Na? Nein. Unentschieden? Nein, kein Unentschieden. Schade. Nein. Es gibt mit dem Tobi, jetzt sei mal realistisch, ja? Nein. Bitte. Auf was für Ideen kommst du denn? Dann pack mich hier schon ab! Das ohne Scheiß! Die Spawn-Punkte hier sind doch so beschissen gemacht und Tobi, du bist dumm. Yeah, aber es macht Spaß. Ja, Judo, gell? Oh Gott, hör auf. Oh Gott, hör auf, Mama. Nein. Und hört David bitte auch auf. Ja, Muschkopf, ey. Ich bin nicht deine Mutter, das hatten wir schon geklärt, Kevin. Ja, du bist meine Großtante, gell, Tobi. Groß-Great-Uncle, Tobi. Great-Aunt, Tobi. Natürlich. Olga. Oma Muschkopf. Hört sich doch auch toll an. Ja. Nee. Und der fiese alte Kevin von nebenan, der den Kindern immer den Ball zersticht. Nein, der die Kinder immer vergewaltigt. Oh, ach so. Süß war. Ball zerstischen machst du. Ja, ich steche, ich steche nicht nur Bälle, Tobi. Doch. Oh. Nur Bälle. Oh, der ist so dumm, der Typ. Wow. Simon Diesel. Ich bin schon bitte richtig. Ich, ich, ich bitte gleich, wenn der Anlauf nimmt. Ich bitte gleich, wenn der Anlauf nimmt. Oh, Idiot, der hättest noch ein bisschen warten müssen. Sonst wär der bestimmt beim nächsten Mal, wenn der Anlauf genommen hätte, wär der selbst wieder hinten übergefallen. Ja, das ist schon mal. Viere auch schon.